Mit Ebelwein, der schenkt ein. Ich wollt schon weinen, da hab ich in der Ecke die Johanna gesehen. Ja, habt ihr die alle, ja? Die hat noch Stoff in ihrem Mund und wie alt, kommt kaum noch stehen. Ich setzte mich zu ihr und rang an um ihr Wohl. Die sechste Speierling ist dieses Jahr noch nicht ganz reif. Und ach, ihr Ebel, der vom letzten Winter noch ganz steif. Dann war der Mechmel all und uns war richtig wohl. So, Text kennen wir alle! Krieg ich hier kein, hier dieser Kleine oder krieg ich hier kein? Einer lasst sein Neube, dann geh ich Ebel an. Da schenkt mir der Göttgestimmann ein. Und der Bewein... Und dann war's schon laut! Und die schenkt mir kein, hier dieser Kleine oder krieg ich hier kein. Weil dann lass halt deine Leben dran, der ist wohl. Und der Hund sagt's, muss schmeck Edelbein. Der schenkt ein. Ich sag's ja, soll die süße Sachse hauen. Sachse hauen. Ach so. 取ithe. Abonniert! Ach so. Ach so.